Ich bin eine Kraft aus der Vergangenheit. Der Tradition allein gehört meine Liebe. Ich komme aus den Ruinen, den Kirchen, den Altartafeln, den vergessenen Tälern der Voralpen. Ich streune herum wie ein Verrückter, wie ein herrenloser Hund. Ich betrachte die Sonnenaufgänge, als wären es die ersten Akte der Nachgeschichte, der ich durch das Privileg der späten Geburt angehöre. Vom äußersten Blickwinkel eines begrabenen Zeitalters aus. Moderner als alle Modernen suche ich meine Brüder, die nicht mehr sind. Alles, was ist in Ordnung, ist gut. Eh bien...